So Razor, ich sag nur du wirst verlieren. Ja, weil du den Trick anwendest, diesen Scheint-Trick. Ey, red lauter! Red doch laut genug! Red so laut wie ich auf meinem Video! So Junge! Es war mir ein Vergnügen, dich zu besiegen. Eiskalt zieht er mich ab, obwohl ich nur perfekt geschaltet habe. Ja, was müsst ihr starrt? Schlau-Kopf. Bruder, ich sag nur eins, ich zieh immer. Kannst du jetzt sagen, was du willst. Pam! Ja, erstmal rumfliegen hier. Na ja. Na ja, weißt du, das Video geht auf hoher. Hahaha.